Fenris Kochecke, Teil 1, Schweinebraten Grundsoße, in Klammern die abenteuerliche Version. Schon ein paar Wochen vor dem Experiment hatten wir uns im Sonderangebot 4 Kilo Schweineknochen besorgt und diese tiefgefroren. Da unsere Küchenhexe im Winter sowieso jeden Tag brennt, lag es nahe, die Knochen auf der Herdplatte aufzutauen. Wie ihr seht, sind die Knochenstücke noch relativ groß, deshalb musste ich mit einer kleinen Küchenaxt nachhelfen. Die filmerische Dokumentation dieses Gemetzels habe ich mir erspart, zeige euch dafür aber Endergebnis und Werkzeug. Als nächstes mussten die zerkleinerten Knochenstücke angebraten werden. Um die Wärme unserer Küchenhexe möglichst optimal zu nutzen, landete ein Teil des Materials auf Backblechen in der Backröhre. Dort wurde es bei ca. 200 Grad goldbraun angeknuspert, während oben im Bräter der Rest vor sich hin brutzelte. Als Suppengrün nahmen wir Lauchzwiebeln, Zwiebeln, Petersilienwurzeln, Sellerie und Karotten. Dazu kam noch ein kleiner Knoblauch. Mittlerweile waren auch die Knochen schön goldbraun angeröstet und so konnten wir sie in einen großen Topf geben. In die Backbleche, in denen wir eben die Knochen geröstet haben, schütteten wir einen Schuss Wasser und kochten es nochmal auf der Herdplatte auf. Die so entstandene Brühe gossen wir mit zu den Knochen in den Topf, bevor wir diesen mit Wasser weiter auffüllten. Dazu wanderte ein kleines Beutelchen mit verschiedenen Kräutern. Und weil wir da in Franken sind, natürlich ein Kümmel. Entschuldigung. Jetzt mussten die Zwiebeln, die schon in großen Stücken auf der Herdplatte oben ruhten, ein Stück zur Seite rutschen, damit der riesige Topf auch Platz hatte. In dem landete jetzt auch das gesamte vorbereitete Gemüse. Den gesamten restlichen Abend und noch einen guten Teil der Nacht ließen wir das Ganze bei geschlossenem Deckel einfach vor sich hin kochen. Nanu, werdet ihr euch jetzt denken, was macht denn der Freak jetzt in seinem Garten? Ich verrat's euch, weiter kochen. Der nächste Arbeitsschritt, der nun folgen sollte, war eindicken. Das hieß, literweise Wasser aus der Soße rauskochen, bis sie dick genug war, dass sie nach etwas schmeckte. Und darauf hatte ich im Winter im Haus wirklich überhaupt keine Lust. So viel Wasserdampf würde garantiert zu Schimmel führen. Unsere noch recht fade Schweinesuppe vom Vortag wurde am nächsten Morgen beim Einheizen gleich mal mit aufgewärmt, bevor ich sie mit hinaus in den Garten nahm. Fleisch und Gemüse hatten mittlerweile ihren gesamten Geschmack an die Suppe abgegeben und so konnte ich die Brühe in einen zweiten Topf schütten, um ihn auf dem Lagerfeuer weiter zu erhitzen. Und nochmal ein kurzer Blick zurück in den großen Topf, wo jetzt die ausgekochten Knochen vor sich hin dampfen. Die nächsten Stunden vergingen mit Einkochen. Einkochen, einkochen, einkochen. Nachdem der Füllstand des Topfes sich ein erstes Mal gesenkt hatte, konnte ich sogar noch ein bisschen Knochensuppe nachgießen. Stück für Stück wurde der Kesselinhalt immer weniger. Und als gegen Ende hin die Suppe immer dicker wurde, musste ich auch gelegentlich umrühren, damit nichts anbrannte. Und mit diesem Ergebnis wurden wir dann für die ganze Arbeit belohnt. Nachdem wir den Inhalt des Topfes ein letztes Mal durch ein Metallsieb gegossen hatten, um letzte Knochensplitter zu entfernen, blieben uns sage und schreibe 750 ml Schweinebraten Grundsoße. Diese füllten wir in 2 kleine Behälter und froren sie fürs nächste Schweinebratenessen ein. Tja, und nun wie gewohnt mein Fazit. Geschmacklich natürlich eine extremst geile Sache, aber vom Aufwand her sowas von brutal, dass ich mir das nicht ein zweites Mal geben werde. Unter Umständen ein zweiter Versuch mit Rinderknochen, weil die mehr Geschmack abgeben, aber Schwein, nein. Ja, was haben wir daraus gelernt? Was nutzt ein dicker fetter Notvorrat an Nudeln, Reis und Co., wenn du keine leckere Soße dazu hast? Also Soßenpäckchen in den Notvorrat packen. Vielen Dank fürs Zusehen und wenn es dir gefallen hat, würde ich mich sehr über deinen Daumen freuen. Und? Wie schaut's bei dir aus? Lebst du immer noch brav in deinem kleinen Plastikhaus, konsumierst den Dreck, den die Industrie dir vorschreibt, machst den Scheich reich, trotz eigentlich alles eine Sackgasse ist? Nach dem Motto, wird schon alles gut gehen, Rambazamba bis es kracht, der Letzte macht das Licht aus? Heute gekauft, morgen weggeschmissen, in 3 Jahren abbezahlt? Oder bastelst dir deine Sachen lieber selber, am besten aus Zeug, das andere für Schrott halten? Hast du schon mal versucht zu schmieden oder Bronze zu schmelzen? Hast du einen kleinen Garten, in dem du dein eigenes Gemüse anpflanzt, wo Tomaten noch nach Tomaten schmecken und Gurken krumm sein dürfen? Hast du schon mal Obst oder Gemüse eingekocht?
Selber Brot und Semmeln gebacken und das Mehl dazu selbst gemahlen? Nicht? Dann versuch's doch mal. Besuch doch einfach unseren Fenris-Wolf-Kanal und sieh selber nach, was du alles machen könntest. Auf bald!